Junge Liebe Über dem Brünnlein nicket der Zweig, Waldvögel zwitschern und flöten, Wildanemon und Schleedornbleich Im Abendstrahle sich röten, Und ein Mädchen mit blondem Haar Beugt über der glitzernden Welle Schlankes Mädchen kaum fünfzehn Jahre Mit dem Auge der scheuen Gazelle. Ringelblumen blättert sie ab, Liebt er, liebt er mich nimmer, Und wenn liebt das Orakel gab, Um ihr Antlitz gleitet ein Schimmer, Liebt er nicht, o Grimm und Graus, Daß der Himmel den Blüten Gnade, Gras und Blumen den ganzen Strauß Wirft sie zirnend in die Kaskade, Gleitet dann in die Kräuterlind, Ihr Auge wird ernst und sinnend. Frommer Eltern heftiges Kind, Nur minne-nehmend und minnend Kannte sie nie ein anderes Band Als das des Blutes, die schüchterne Hinde. Und nun einer, der nicht verwandt, Ist das nicht eine schwere Sünde? Mutlos seufzet sie niederwärts In argem Schämen und Grämen, Will zuletzt ihr verstocktes Herz Recht ernstlich in Frage nehmen, Abenteuer sinnet sie aus, Wenn das Haus nun stände in Flammen Und um Hilfe riefen heraus, Der Karl und die Mutter zusammen. Plötzlich ein Perlenregen dicht Stürzt ihr glänzend aus beiden Augen, In die Kräuter gedrückt ihr Gesicht, Wie das Blut der Erde zu saugen, Ruft sie schluchzend, Ja, ja, ja. Ihre kleinen Hände sich ringen, Retten, retten, würd ich Mama Und zum Karl in die Flamme springen.